Hallo und herzlich willkommen zu diesem neuen Video von Mutig Leben. Ich freue mich sehr, dass du dich offenbar entschieden hast, dir noch mehr Tipps für ein schöneres, besseres, glücklicheres, kurz mutigeres Leben zu holen. Dich nicht zu entscheiden, bringt dich sowieso nicht weiter. Warum das so ist, wirst du gleich erfahren. Gleich zu Anfang aber wie immer erst einmal meine Bitte: Wenn dir dieses Video gefällt und du irgendetwas für dich daraus mitnehmen kannst, dann drück jetzt bitte gleich mal rasch hier unten auf den Daumen nach oben und abonniere meinen Kanal. Dann versäumst du auch in Zukunft keine Mutig Leben Tipps mehr und hilfst außerdem mit, dass diese Videos auch anderen Menschen, die vielleicht auch diese Tipps gut gebrauchen können, angezeigt werden. Heute habe ich keine Kosten und Mühen gescheut, um für dieses Video an diesen magischen Ort zu gelangen. Wir sind hier am Tegenungan Wasserfall. Er ist einer von vielen hundert Wasserfällen in Bali und einer von den bei Besuchern am meisten beliebten. Insofern war hier in normalen Zeiten, also vor der Pandemie, die Bali von jeglichen Touristenströmen abgeschnitten hat, immer richtig was los. Jetzt ist es vergleichsweise ruhig, was ich für meine Pläne eher förderlich finde. Wobei man sagen muss, dass ruhig nicht das richtige Wort für diesen Ort ist. Denn natürlich, das kannst du sehen und wahrscheinlich auch hören, donnern hier rechts und links die Wassermassen um mich herum runter und knallen da drüben laut die Steinwand herunter. Und unten ergießen die sich in eine Art Badesee, wo ich nach diesem Video, das tatsächlich mir jetzt schon den Schweiß auf die Stirn treibt, mich abkühlen werde. So, jetzt aber genug der Vorrede. Heute soll es darum gehen, dass wir uns oftmals selbst schaden, indem wir uns durch negative Gedanken und auch Formulierungen, also über unsere Sprache geäußerte Dinge, wortwörtlich auf die falsche Fährte bringen. Und das nur, weil wir im Grunde nicht so recht wissen, wie wir das mächtigste Instrument zwischen unseren Ohren benutzen sollen. Und zwar optimal benutzen sollen. Ja, genau, ich meine das Gehirn hier oben. Unser Gehirn, ja, und dazu gehört auch dein Gehirn, ist tatsächlich ein sehr beeindruckendes und überaus leistungsfähiges Werkzeug. Aber manchmal wendet sich dieses Werkzeug gegen uns. Natürlich nicht ganz ohne unser Zutun, wie du dir denken kannst. Sobald du aber die Kontrolle über dein Gehirn, über deine Gedanken und über deine Sichtweise auf die Dinge wieder übernimmst, was zugegebenermaßen eine echte Herausforderung ist, wirst du nicht nur glücklicher sein, sondern auch deine Ziele leichter erreichen. Das Ding ist nämlich, das menschliche Gehirn kann das Negative gar nicht verarbeiten. Geht einfach nicht. Kann es nicht. Punkt. Glaubst du mir nicht? Macht nichts. Du musst es mir auch gar nicht glauben. Ich kann es dir nämlich beweisen. Bist du bereit? Okay. Dann denk jetzt bitte nicht an einen gestreiften Elefanten. Ah, siehst du? Merkst du was? Auch wenn du vorher noch nie an einen gestreiften Elefanten gedacht hast, sitzt er jetzt mit erstaunlicher Hartnäckigkeit in deinem Kopf fest. Ein sehr seltsames Phänomen, findest du nicht? Der Grund dafür ist, dass unser Gehirn Verneinungen nicht richtig verarbeiten kann. Die Verneinung wird einfach gestrichen und der Elefant bleibt haften. Man kann dem Gehirn eben nicht sagen, etwas nicht zu tun. Ist ja in gewisser Weise logisch, oder? Es nimmt das Gehörte bzw. Gedachte und streicht das Nicht einfach raus. Ist ja auch nichts. Und so passiert es sehr häufig, dass wir Dinge verstärken, die wir eigentlich weghaben wollen, indem wir sie nämlich negativ formulieren. Im Selbstgespräch hört sich das dann beispielsweise so an. Ich hoffe, es fängt nicht an zu regnen. Oder den Job bekomme ich bestimmt nicht. Oder diese Aufgabe kann ich sicher nicht in der vorgegebenen Zeit erledigen. Besser wäre es dagegen zu sagen oder erstmal schon mal zu denken, es bleibt heute hoffentlich trocken und der Job passt super zu mir und ich schaffe das, halte durch und kriege das dann rechtzeitig hin. Auch wenn es sich anfangs ein wenig spitzfindig anhört, sind die Effekte auf das Verhalten doch eindeutig erwiesen.
Es ist in Wirklichkeit ein Riesending, diesen Dreh zu vollziehen, dieses Wort nicht wegzulassen oder den Satz positiv zu formulieren. Und das sollte man im Übrigen besonders in der Kommunikation mit Kindern konsequent anwenden. Sag deinem Kind also nicht, iss nicht auf der Couch, sondern sag, iss bitte am Tisch. Und sag nicht, sei nicht so laut, sondern sag stattdessen lieber, sei bitte etwas leiser. Den Kindern wie auch unserem Gehirn müssen wir also sagen, was wir wollen und nicht, was wir nicht wollen. Viele Eltern, aber auch Führungskräfte, Klammer auf, was letztlich auf dasselbe hinausläuft, Klammer zu, schauen mich anfangs ungläubig an, wenn ich ihnen diesen Dreh vorschlage. Aber es funktioniert einfach zu gut. Und das merken die einen wie die anderen sehr schnell, wenn sie es dann anwenden. Rallye-Fahrer beispielsweise wissen das sehr genau, denn wenn man dem Fahrer sagt, er solle nicht das Hindernis treffen, dann wird er ganz, ganz sicher das Hindernis treffen. Denn sein ganzer Fokus ist ja durch diese Formulierung auf das Hindernis ausgerichtet. Eine Studienfreundin von mir hat es vor vielen, vielen Jahren bei ihrem allerersten Fahrtraining auf dem Acker mit ihrem Vater tatsächlich geschafft, den einzigen Baum weit und breit umzufahren, weil sie sich die ganze Zeit gesagt hat, fahr bloß nicht gegen diesen Baum, fahr bloß nicht gegen diesen Baum, fahr bloß nicht gegen diesen Baum. Und sie hat uns später erzählt, es sei wie magnetisch gewesen und sie habe nichts dagegen tun können, obwohl ihr Vater laut auf sie eingeredet hat. Irre, oder? Bei meinem Motorradfahrsicherheitstraining vorletztes Jahr war das Erste, was der Trainer sagte, schau niemals auf die Straße direkt vor dir und schon gar nicht in der Kurve. Schau immer dorthin, wo du fahren willst. Skifahrer wissen das übrigens auch, denn wenn sie auf ihren Brettern durch den schneebedeckten Wald brettern und sich dabei sagen, bloß nicht auf den Baum drauf fahren, bloß nicht auf den Baum drauf fahren, genau wie bei meiner Freundin, dann werden sie natürlich besonders auf die Bäume achten. Und sie werden mit ganz großer Sicherheit einen Baum treffen. Denn der Fokus ist ja, wo? Klar, auf dem Baum und nicht auf dem Weg. Sie sehen gar nichts anderes als all die Bäume, gegen die sie fahren könnten. Wenn sie sich aber auf den freien Weg und auf den Schnee konzentrieren würden oder werden, dann werden sie die Bäume vermutlich gar nicht wirklich wahrnehmen. Denn ihr Fokus, also das, worauf wir unsere Aufmerksamkeit richten, ist ja schließlich der Weg, der frei ist. Fahr nicht auf den Baum funktioniert also genauso wie denk nicht an einen Elefanten. Und das wiederum funktioniert genauso wie ich weiß nicht, wie das geht oder das kann ich nicht oder das schaffe ich nicht oder hoffentlich verhaue ich die Mathearbeit nicht. Das war übrigens mein Lieblingssatz in der Schule. Du kannst dir sicher schon denken, welche Note ich im Mathe-Abi hatte. Genau. Eben, eine 5. Also, es liegt mal wieder, wie immer, in unserer Hand, das Ding rumzudrehen. Ist es nicht toll? Es ist Gott sei Dank immer bei den Themen in meinen Videos deine Entscheidung, wie du den vor dir liegenden Weg sehen willst. Voller Hindernisse oder voller Platz zum Fahren. Du wählst. Ich bin mir sicher, du hast von dieser Art zu denken und zu fokussieren schon mal gehört. Meistens wird dann allerdings etwas abstrakt von positivem Denken gesprochen. Und ich stelle fest, dass meine Klienten vielfach überhaupt nicht wissen, was das konkret bedeutet. Wenn du aber anfängst, mit den Kindern konsequent so zu sprechen, dass sie stets genau wissen, was sie tun sollen, anstatt das, was sie lassen sollen, wirst du diesen Sprachgebrauch auch auf dich häufiger anwenden. Und wenn du keine eigenen Kinder hast, dann sprich so mit den Kindern deiner Verwandten oder Bekannten oder Nachbarn. Diese Art von Training ist super wichtig, denn dein Gehirn funktioniert nicht anders als das Gehirn von Kindern. Du bist nur einfach älter. Das ist der einzige Unterschied. Also nochmal zur Verdeutlichung. Nur wenn du positiv formulierst und ganz genau sagst, was du als Ergebnis sehen willst, kann dein Gehirn, kann dein Kind eben auch das
tun, was du willst. Denn selbst wenn dein Gehirn bzw. dein Kind grundsätzlich gern machen möchte, worum du es bittest, fehlt ihm hier die Brücke vom Mach nicht zum So geht's. Um nicht an einen gestreiften Elefanten zu denken, muss ich an etwas anderes denken, also zum Beispiel an einen grünen Affen. Denn nichts denken können wir eigentlich nicht, vielleicht höchstens ganz wenige erleuchtete Yogis unter uns. Also muss ich dieses andere denken und dann auch klar formulieren. Um nicht vor einem Problem zu verzagen, weil ich mir einrede, das schaffe ich nicht, sollte ich mir überlegen, welche Schritte nützlich wären, um es tatsächlich zu schaffen. Also zum Beispiel könntest du sagen, ich mache erst A und dann B und dann klappt es bestimmt. Oder ich konzentriere mich jetzt und bleibe bei der Sache, dann reicht mir die Zeit locker. Probier das mal aus. Du kannst mit den Formulierungen spielen, mach deine eigenen Erfahrungen, mach da keinen Stress draus, aber lass auf jeden Fall das Nicht weg. Sonst verbaust du dir selber den Weg. Und das willst du doch nicht, oder? So, das war's für heute vom donnernden Wasserfall. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Dann lass mir bitte einen Daumen nach oben da und abonniere diesen Kanal. Und vielleicht magst du sogar einen Kommentar hier unten mir da lassen und mir erzählen, wie du es hältst mit dem Negatives in Positives drehen und wie dir das gelingt. Ich freue mich auf jeden Fall auf die ein oder andere Weise von dir zu hören. So, jetzt wünsche ich dir von Herzen noch einen wundervollen Tag voller positiver Ereignisse, die du durch deine positiven Gedanken und Formulierungen erzeugt hast. Probier es einfach mal aus. Ich sende dir Liebe, Mut und jede Menge Fokus auf das, was du willst. Das war wie immer deine Barbara Fischer-Reinecke von Mutig Leben. Bye bye, ciao ciao, bis bald.